Aha, seht das. Was könnte das zu bedeuten haben? Wo denn? Die Rückkehr des Drachenbluts? Und wem von uns würde eine solche Ehre zuteil werden? Und solch eine Macht? Hey, do rasenlos. Sin do die Pfadfinder unterwegs? Bei den Göttern, dann ist es wahr? Ein Drache hat Weißlauf angegriffen. Wie sollen denn Die Hilde, so mol, die frisst das ganze Brot. Bei dem Butter fürs Brot. Bei Shor, was wollt ihr? Gerdur. Einen guten Tag wünsche ich. Möget ihr mit einem Schwert in der Hand sterben. Nein, Mann. Alvor. Wie schaut's aus um den Händler? Da is er, mein ich. Der Handelskontor. Nun, einer von uns muss etwas tun. Ich habe Nein gesagt. Keine Abenteuer, kein Drama, keine Diebesjagd. Na, was wollt ihr denn tun? Hey, hier, immer. Sagt doch mal. Zu diesem Thema haben wir uns nichts mehr zu sagen. Oh, ein Kunde. Es tut mir leid, dass ihr das mit anhören musstet. Ja gut, kleiner Ehestreit. Mit seinen Alten. Camilla. Buam, ich komm gleich. Ich räum grad schnell das Schlafzimmer aus. Ach so. Sorry. Ich hab mich verlaufen. Wollt eigentlich grad aufs Klo. Lieber Gott. Das is ein bissel pingelig, tät ich sagen. Ja, pass auf, Meister, geh mir runter. Kundschaft. Ich weiß nicht, was ihr gehört habt, aber das Flusswald-Handelskontor hat noch geöffnet. Ja, ja, es gab eine Art Einbruch. Aber wir haben immer ein reichliches Warenangebot. Die Einbrecher hatten nur eins im Sinn. Ein Ornament aus massivem Gold in Form einer Drachenklaue. Ihr habt sie gefunden! Das ist sie! Seltsam! Sieht kleiner aus, als ich dachte. Komisch, nicht? Ich werde sie zurücklegen, wo sie hingehört. Das vergesse ich euch nie. Ihr habt mir und meiner Schwester einen großen Dienst erwiesen. Dafür krieg ich 400 Gold. Ja gut, immerhin. Es bedeutet uns so viel, dass die Klaue wieder dort ist, wo sie hingehört. Ja gut, die Frau is mir wurscht. Ich danke euch. Ich war grad auf die Kohle scharf. Es ist ein schöner Tag, wenn ihr in der Nähe seid. Wie schaut's aus mit dem Heiraten? Dann bist du den anderen Deppen los. Vielen Dank, dass ihr euch um diese... Für manche ist es Ramsch. Für mich sind es Schätze. Der Lucan Valerius. Eisenpfeil. Wobei, ich hab Stahlpfeile. Ja, Mann, verkauf die. Geht das? Scheiß drauf. Die Halskette der Blitzresistenz. Das hau ich weg. Tränke hab ich allerhand, gell? Der lieber Gott, schön. Wo ich schon zusammengestellt hab. Der Amethyst. Weg damit. Und die Redekunst haben wir ebenfalls verbessert. Ein Tablett. Brauchst du das? Brauchst nix. Ja gut, bissel was verdient. Ihr seid ein strammer Junge. Ihr seid nicht. Ich bin vergeben. Also kommt nicht auf falsche Gedanken. Ach so, wollt grad fragen. Scheiße. Ihr seid neu hier, also schone ich euch noch. Ja, so nei bin ich nimmer. War schon bei mir da. Aber verscherzt es euch nicht mit mir. Schlafender Riese. Der Ambry. Dummer Hund. Papa sagt, dass ich zu nett zu Fremden bin. Aber ihr scheint in Ordnung zu sein. So, und da hinten. Gerdur. Das ist nur ein kleines Dorf, aber wir arbeiten hart und halten zusammen. Gerdurs Haus. Ja gut. Ein Hühnerei. Gibt denn da noch? Ach so, Handelskontor. So, dann mir sagen, jetzt hol ich mir die Belohnung ab, ha? Lasst eure Hände in euren eigenen Taschen, diebische Schlange. Ey, schau dir hin, Migo. Geh unfreundlich. Mein liebster Saufkumpan. Faendal. Mal ein wenig Met. Ob ich euch mit Sven habe reden sehen? Vielleicht nicht. Vielleicht. Ach, egal. Hat er ein Problem mit dem Sven? Aber ich. Er ist ein Barde, sagt er zumindest. Manchmal findet er auch Zeit, seine Arbeit hier in der Mühle zu erledigen. Er glaubt, seine Balladen und Sonette würde Camilla Valerius dazu bewegen, ihn zu heiraten. Als ob sie ihm jemals das Ja-Wort geben würde. Eine intelligente und wunderschöne Frau wie sie würde niemals auf diesen Unsinn reinfallen. Hoffe ich. Ich habe nachgedacht. Vielleicht braucht Camilla einen kleinen Anstoß, um Sven als denjenigen zu sehen, der er wirklich ist. Könntet ihr ihr diesen Brief geben und ihr ausrichten, er sei von Sven? Ich glaube, ich habe die mangelnde Intelligenz dieses Nord perfekt getroffen. Der soll einen Brief überbringen. Ich zeige euch, was ich weiß. Pass auf, die Schießkunst. Geht da was? Also gut. Moment. Muss jetzt aufsteigen. Meine Ausdauer bei 145. Dann bauen wir mal Gesundheit aus. Wiederherstellung. Die Veränderung. Grad die Frage, ob ich das brauch. Da können wir verzaubern. Warte mal, Moment, das da. Schmiedekunst. Elfische Schmiedekunst. Die zwergische. Arcana-Schmied. Die orkische. Gehen sonst noch? Daedrische. Verstärkte Rüstung. Ja, ich sag mal. Nehmen wir das da. Macht das Sinn? Weil geht gar nicht schön. Ja, das kann ich gar nicht lernen, schön. Oder brauch ich jetzt das da? Scheiße. Ich glaub, da muss ich noch aufsteigen. Schwere Rüstung, die brauch ich nicht. Blocken. Die macht Sinn. Der Sven, ah, da ist er eh schon. Faendal glaubt, er kann mir Camilla Valerius abspenstig machen. Aber sie ist bereits mein, wie ich ihm immer wieder erklärt habe. Abständig. Wenn, dann bin ich dei größter Konkurrent. Ihr seht aus, als wärt ihr auf Reisen. Was denn? Der Elf versucht sich am Betrug? Wie schockierend. Als würde ich so ein hohles Geschwätz schreiben. Wie wäre es, wenn wir den Spieß für Faendal umdrehen? Hier. Ich musste einfache Wörter verwenden, aber dieser Brief dürfte Camilla davon überzeugen, dass er von ihm ist. Bringe Svens Brief zu Camilla. Also gut. Fräulein Camilla, wo war die? Im Handelskontor, oder? Der Lucan. Ja, Kumpel, hol dir sein Schorf auf der Hütte. Ich freue mich, dass wir Freunde sind. Ich hatte nach einer Möglichkeit gesucht, euch zu danken. Ich hoffe, damit habe ich sie gefunden. Jetzt hab ich Bier gekriegt. Praktisch. Schönes Geschenk. Es bedeutet uns so viel, dass die Klaue wieder dort ist, wo sie hingehört. Ich danke euch. Ich habe einen Brief von Faendal. Von Faendal? Das ist ja merkwürdig. Er hat mir noch nie geschrieben. Was schreibt er da? Das also hält er in Wahrheit von mir? Nun, ihr könnt diesem langohrigen Esel sagen, dass er nicht mehr in den Laden zu kommen braucht. Er ist hier nicht mehr willkommen. Also gut. Herr Lucan hat den Kunden verloren. Die goldene Klaue. 100 Münzen wert, mehr nicht. Vielen Dank, dass ihr euch um diese Diebe gekümmert habt. Ja, also gut. Das Flusswald Hand Meine Haxen kann ma später mal sehen. So, jetzt mal schier wieder. Wo muss ich noch hin? Der Meister Sven? Sprich mit Sven. Wo ist der Lump? Guter Hund. Wahrscheinlich in der Kneipe, oder? Der gibt dir die Kante. Guter. Aha, da ist er und säuft, seht das, hab ich recht gehabt. Faendal glaubt, er kann mir Camilla Valerius abspenstig machen. Aber das wollte ich hören. Gut gemacht. Ich finde, ihr habt etwas Gold von meinen Trinkgeldern in der Taverne verdient. Ich glaub, ich war. Folgt mir, ich brauch eure Hilfe, ja, lieber nicht. Bis zum nächsten Mal. Nicht, dass er alle dotdudelt. Oh Gott, bloß weg da. Okay, Mona. Jetzt saus ich noch schnell um mich. Nach Weißlauf. Meine Belohnung abstauben. Die Drachenfeste. Also, das geht. Jawohl, den Service lob ich mir. Da ist jeder Kasperl. Ihr seht aber wirklich müde aus. In der beflaggten Mähre sollen noch Betten frei sein. Mach keinen Ärger. Der Aventius, oder? So hat der geheißen. Der Jarl hat mich zu eurem Huskarl ernannt. Es ist mir eine Ehre, euch zu dienen. Huskarl, aha, meine Gefährtin. Sehr gut. Geht voran. Ich lob ich mir, wenn mir die Damen nochlaufen. Vater sagt, dass ich zu jung bin, um mit einem Schwert zu trainieren. Also übe ich mit meinen Fäusten. Faendal. Na, nicht Faendal. Aventius. Und ihr Kasperl. Jetzt erinnere ich mich. Ihr seid doch das neue Mitglied der Gefährten. Richtig. Und was macht ihr da so? Met holen? Da ist Irileth. Ein Schritt zu viel in Balgruufs Richtung. Nein, gute Frau. Und ihr seid tot. Da war der Magier. Aber der Dorfdepp, wohin der hingekommen? Vater sagt, dass ich zu jung bin, um mit einem Schwert zu trainieren. Also übe ich mit meinen Fäusten. Scheiße. Jetzt ist er nicht daheim schon. Ansonsten ist er immer da unten gestanden. Ja gut, ich würd mal sagen, ich muss zu einem späteren Zeitpunkt zurückkommen. Was haben wir denn da los? Und wieder ein Wanderer, der die Stiefel meines Vaters lecken möchte. Oder der da herum. Ein Brotzeitmacher. Hanik. Die Jarlgemächer. Da rund. Ja gut, gute Frau. Bitte, geheißen Lydia, wie gehen wir? Auf zu neuen Abenteuern.